Novena zum heiligen Antonius, fünfter Tag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der rechten Seite, Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut, Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut, Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut, Heiliger Antonius, deine Liebe zu deinen Mitbrüdern, sei uns Beispiel und Mahnung, Segen zu bringen, allen, die Gott uns anvertraut und das das Band der Liebe, des Berufes und der Pflicht mit uns verbunden hat, Sehe, wie gut und lieb ist es, wenn Brüder in Eintracht beisammen wohnen, Psalm 132,1 Bitte für uns, o heiliger Antonius, damit wir würdig werden der Verheißungen Christi Allmächtiger Gott, verleihe uns, dass wir nach dem Beispiel des heiligen Antonius das Opfer vollkommene Liebe mit dem Opfer des Altares vereinigen Und durch Eifer im Gutes tun, ewiges Erbarmen verdienen Durch Christus, unseren Herrn, Amen Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Heiliger Antonius, Wundermann, helfend, nimm dich unser an Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Heiliger Antonius, Wundermann, helfend, nimm dich unser an Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Heiliger Antonius, Wundermann, helfend, nimm dich unser an Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Heiliger Antonius, Wundermann, helfend, nimm dich unser an Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Heiliger Antonius, Wundermann, helfend, nimm dich unser an Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Heiliger Antonius, Wundermann, helfend, nimm dich unser an Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Heiliger Antonius, Wundermann, helfend, nimm dich unser an Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Heiliger Antonius, Wundermann, helfend, nimm dich unser an Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Heiliger Antonius, Wundermann, helfend, nimm dich unser an Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Heiliger Antonius, Wundermann, helfend, nimm dich unser an Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Heiliger Antonius, Wundermann, helfend, nimm dich unser an Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit Amen O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünde, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel Und komm uns vom Irrtum zu befreien, Jesus schütze und rette die Ungeborenen Gedenke, o heiliger Antonius, dass du noch nie einen ohne Trost und Hilfe gelassen, der in seiner Not dich angerufen hat Von solchem Vertrauen beseelt, eilen wir zu dir, der du Gott so wohlgefällig und mit dem Jesuskind so vertraut bist O du beredeter Verkünder der unendlichen Erbarmung in Gottes, verschmähe unsere Bitte nicht Tritt für uns ein, am Throne Gottes O wundertätiger, allvermögender Heiliger Antonius Erhöre uns und gewähre uns Trost und Hilfe in unserer gegenwärtigen Not und Bedrängnis Und stehe uns bei, besonders in der Stunde unseres Todes Amen Amen Herr, erbarme dich unser Herr, erbarme dich unser Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Gott Vater vom Himmel, Gott Sohn Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns. Heiliger Antonius von Padua, bitte für uns. Du treuer Diener des Allerhöchsten, bitte für uns. Du Zierte deines Ordens, bitte für uns. Du Säule der Kirche, bitte für uns. Du Mann nach dem Herzen Gottes, bitte für uns. Du Lilie unversehrter Reinheit, bitte für uns. Du Liebhaber der Armut, bitte für uns. Du Muster der Demut, bitte für uns. Du Vorbild des Gehorsams, bitte für uns. Du Spiegel der Geduld, bitte für uns. Du Lehrer der Jugend, bitte für uns. Du Apostolischer Prediger, bitte für uns. Du Besieger der Ungläubigen, bitte für uns. Du Schrecken der bösen Geister, bitte für uns. Du Tröster der Betrübten, bitte für uns. Du Bote des Friedens, bitte für uns. Du Erwecker der Toten, bitte für uns. Du Helfer der Notleitenden, bitte für uns. Du Erlöser der Gefangenen, bitte für uns. Du Wiederbringer verlorener Dinge, bitte für uns. Du mächtiger Fürbitter, bitte für uns. Du großer Wundertäter, bitte für uns. Du unser liebevoller Schutzpatron, bitte für uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Bitte für uns, o heiliger Antonius. Dass wir würdig werden der Verheißung an Christi. Lasset uns beten, wir bitten dich, o Herr. Lass uns durch die Verdienste und Fürbitte des heiligen Antonius, deines glorreichen Bekenners, in allen Anliegen und Nöten, Trost und Hilfe zuteil werden. Verleihe uns, dass wir mit deiner Gnade seine heiligen Tugenden erlangen und der eins mit ihm und all deinen Heiligen in der ewigen Herrlichkeit vereint werden. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderliebe. Uns allen deinen Segen gib. Joy. Applaus Out Fig Clemens Untertitelung des ZDF, 2020